Yo Gang, ich muss euch jetzt gerade, nachdem ich vom Berg gekommen bin, das neue Produkt vorstellen. Und das sind die Socken. Eine Woche shredden, ich schwitze wie eine Sau. Ich schwöre. Und sie stinken einfach nicht. Ich lüge euch nicht an. Sie stinken gar nicht. Kein bisschen. Schmeckt wie eine Blumenwiese. Und das Beste an dieser ganzen Sache ist, ihr könnt jetzt in meine Bio gehen, drückt auf den Link und nachher könnt ihr mit dem Code DANGERDAN 10% Rabatt rausholen. Wie krass ist das? Könnt ihr auschecken. Let's go. Galaxus.ch